Das Wochenende beginnt durch Wachsen. Bei Werten von 10 Grad ist es am Vormittag bewölkt. Am Nachmittag kann es bei Höchstwerten von 13 Grad außerdem zu leichten Schauern kommen. Am Abend und in der Nacht bleibt es zwar trocken, bei Temperaturen zwischen 9 und 10 Grad ist es aber weiterhin bewölkt. Außerdem ziehen leichte Nebelschwaden auf. Bewölkt ist es zunächst auch am Sonntag. Bei Werten zwischen 10 und 14 Grad kommt es abends aber auch zu Gewittern. Wechselhaft wird dagegen der Start in die neue Woche. Sonne und Wolken wechseln sich über den Tag verteilt ab, gelegentlich regnet es aber auch. Auch am Dienstag gibt es tagsüber bei Höchstwerten von 14 Grad sowohl Sonne als auch Regen.